Tom, es hat den ganzen Tag geregnet. Meinst du, dass das da draußen mal wieder aufhört? Sieht nicht danach aus. Regen macht mich traurig. Und ich will nicht traurig sein. Platz 10. Lisa Helena Oehler, 17 Jahre. Die Suche. Es regnet. Bald bricht die Nacht herein. Die Nacht verdrängt den Sonnenschein. Wird es für immer sein? Hab so oft versucht, mich zu verändern. Hab so oft versucht, mit dem Strom zu gehen. Doch ich blieb stehen. Jeder hat's gesehen. Sag, gibt es hier einen Platz für mich? Lebe ich hier wirklich mein wahres Ich? Welchen Weg soll ich gehen, um endlich zu erkennen, wo ich hingehör? Hab zu oft versucht, mich anzupassen. Hab zu oft versucht, jemand anderes zu sein. So viel Zeit verschwendet, nicht ich selbst zu sein. Doch jetzt sag ich Nein. Ich schreie es in die dunkle Nacht hinein. Zu viel Zeit verschwendet, jemand anders zu sein. Sag, gibt es hier einen Platz für mich? Lebe ich hier wirklich mein wahres Ich? Welchen Weg soll ich gehen, um endlich zu erkennen, wo ich hingehör? Hörst du sie auch, die leise Stimme in dir? Hab Vertrauen und folge ihr. Sie führt dich zu dir. Tom, das Gedicht, das war sehr schön. Weißt du, ich höre auch eine Stimme. Und die sagt mir deutlich, ich bin sehr müde. Ich muss ins Bett. Gute Nacht da draußen. Ja, gute Nacht. Ja.